Hallo und herzlich willkommen zu einem brandneuen Let's Play mit der Manulu. Wir haben ein neues Spiel angefangen, und zwar Dying Light. Also neu angefangen, ist schon fast übertrieben. Ich habe das schon, was ganz frisch ist rausgekommen, habe ich schon mal angezockt. Aber dann ist die Performance so extrem brutal schlecht gewesen, dass ich einfach nachher schon nach vier Folgen habe zwungenermassen müssen hören, weil selbst ich habe mir selber nicht zuschauen. Es hat wirklich schlimm ausgesehen von der Performance her. Aber es hat sich extrem viel da in diesem Spiel, also es ist wirklich, läuft mittlerweile extrem flüssig. Ich bin von verschiedenen Seiten angefragt worden, ja, ob ich das nicht noch weitermachen möchte, hat doch so gut angefangen und hier und da. Und jetzt habe ich mir eine gute Truppe zusammengetan. Also mit dabei ist mein alter super Weggefährte Spanky. Mit dabei ist noch der Taverna und der Troll King United. Der Trollkönig und der Taverna sind beide selber Schweizer Let's Player. Die sind beide verlinkt unter meinem Video oder auch auf meiner Front-YouTube-Page, könnt ihr die rechts anklicken. Wäre froh, wenn ihr dann auch noch ein Abo da lasst, das sind beides coole Typen. Ja, wir haben eine riesen Session gehabt, wir werden das Game garantiert durchziehen. Wir werden einfach hauptsächlich der Hauptmission nachgehen und die Nebenmissionen eigentlich lassen. Weil sonst, das Spiel ist sonst unendlich, da haben wir 300 Folgen und sind auch immer noch nicht fertig. Und darum ziehen wir das einfach steinhart der Hauptstory durch. Action wird genug haben, wie ihr schon in der ersten Folge seht. Es geht ab wie das Zäpfchen. Wir haben Spass gehabt wie verrückt. Ich hoffe, ihr habt genauso Spass, wie wir auch dran gespielt haben. Ja, ich wünsche euch viel Spass mit dem Video. Ich wollte mich gar nicht länger aufhalten. Ich würde sagen, let's action. Hallo und herzlich willkommen hier bei Dying Light im Online-Modus, Koop-Modus, was auch immer. Und mit dabei sind der Anulus LP. Hallo. Der Spanky Ham. Salut zusammen. Und der Taverno. Guten Tag miteinander. Und natürlich der Trolli. Hallo. Trolli. Hallo Trolli. Ja? Ja, so. Also. Gehen wir los. Mission gefasst. Genau, also es ist so, man spielt momentan mein Spielstand. Das geht relativ neu, also müsste eigentlich die erste Mission sein, wo wir jetzt da, also die erste richtige Mission nach dem Tutorial. Und ich habe keine Ahnung, wenn ich durch muss, ich glaube da rein. Wir müssen da in die Tür. Let's go. Wir sind da. Ich kann einfach nicht überspringen. Nein. Ja, wir brauchen Antizin. Aber von Reis kaufen? Das kann doch nicht dein Ernst sein. Okay, Mann, ich gehe hin. Ich habe keine Angst. Auf keinen Fall. Das Thema ist durch. Ist es nicht. Du hast einfach entschieden, dass ich... Ich gehe. Ist das dein Ernst? Tja, dieser Rais hat mich noch nie persönlich gesehen. Ein Neuanfang, okay? Könnt ihr mich mit Crane bitte mal alleine lassen? Willst du das wirklich tun? Allein unter Jemand muss ja, Tag. oder? Da hast du wohl recht. Also, wir haben hier Rais Basis. Finde raus, was das Zeug kostet und komm heil zurück. Ja, dann Heil gehen wir voran. Ah, das hat jetzt auch die Punkte geschneit, nice. Ja, 5000, gut. Hat der Punkt. Und dann? Nein! Ich glaube, Ah, die los. Frau hat uns nicht so gern, so wie sie uns angeschaut hat. Ja, wir haben das Vertrauen noch nicht so erlangt wieder. Die knallen wir noch. Die Ich knallen glaube, wir Wow, wir wir müssen müssen überrufen. wir nicht zum Ja, Lift. noch. Alle im Trolley noch. Ah. Wie schon gesagt, Du ich weißt- habe erst etwa eine halbe Stunde gegamed oder so. Ja, und ich habe seit gefühlten 100 Jahren nicht mehr gespielt. Drück mal den Lift. Drück mal Lift. Ah, der Bildschirm zerfließt. Da fehlt Liftmusik, eindeutig. Dumm, dumm, dumm. Genau. Ja, ich auf meinem Kanal, eben der Anulu, hallo, ich habe schon einmal angefangen gehabt. Der Taverne auch. Ja. Aber wir haben jetzt beide gedacht, Wir fangen jetzt mit dieser super Truppe noch einmal von vorne an. Genau, quasi neue Staffel. Also ärgert euch nicht, wenn ihr bei mir mal ein Video vielleicht mit ähnlichem Inhalt seht. Die Unterhaltung ist aber eine ganz andere. Jade? Ja, ich höre. Ja, ist mir auch so, ich habe zum Glück noch mal für 4 Folgen gemacht. Hey, es ist immer noch dunkel, irgendwie, hä? Es regnet, ich hasse Regen. Und es ist Nacht, Jungs. Ich Einfach mal tue es, weil es unsere Zaunfalle einzige aktivieren. Option ist. Wir brauchen Rais Antizin, sonst werden Menschen sterben. Ich würde warten, bis etwas kommt. Amir und ich lernen Ja, uns es direkt ist Nacht. aus dem Ausbruch kennen. Er war der beste, anständigste Wie meinst Mann, du? den ich Sind je wir so getroffen hart? habe. Wir, Klar, Mann. wir rushen einfach Keine durch. Schuld an seinem Tod. Sicher, überschnurren. Kami, Kami! Orange Punkt. Und Crane, danke für alles, was du für uns tust. Ich gehe drüber raus. Lass uns in Ruhe reden, wenn ich mit dem Antizin zurück bin. Ich sag jetzt einfach. Was? Wo steht auf einer? Schau da zum Bösen! Hacke, Hacke! Nein! Ah, klar. Steht! Durchsetzen. Okay. Ah, da ist nochmal einer. Nein, nein. Wo, die Kumpel! Warte, ah! Steht mit! Harter Shit! Harter Shit! Jungs, weg! Nein, ich bin Wo? Ich bin tot, ja. Spanky! Ich bin... Nein! Sollt der Spanky lassen, ihr so hübsch! Ich bin tot! Ich helfe, ich komme! Ich komme! Oh. Nein, das ist nein! Danke, danke. Shit, Mann, ich bin auch down! Ich stirb Ich bin auch down! Sekunden. Wow, was für ein Start, Mann! Hier in Dying Light! Oh shit! Nein! Richtig! Scheiße! Wow! Wow! 5, 4, 3. Wie heißt es so schön? Ja. Good night, good luck. Oh Hey, Gott. Ich glaub- Selbstmord da. Ja, ich drücke auch. Ich glaube, in der Nacht ist das nicht so schlau, wenn wir uns so einfach. Nein. Aber es ist natürlich schön. Ich hätte ja so eine UV-Lampe. Stimmt. Wo? Wie? Hey, Anton. Wie denn? Ich Was weiss denn? eben auch nicht. Irgendwo im Inventar hätte ich eine. Ich habe extra rein da. Müssen wir noch Musst mal du in die Finger nehmen. Ich habe gute Nachricht Mittlerer für euch. Mausrad. Es ist immer noch Nacht. Jetzt weiss ich. Da. Kannst du dich einfach ein bisschen grillieren? Nein, Musik. Das drücken. Hallo. Ah, Ah, schau. schau jetzt. Ah. So, Hung. Bämmet mal auf! Ah, das ist Wollen wir noch einmal? Wieso hast du so eine Jetzt kein Lampe? Und ich habe keine. Du hast auch Schau mal im upgraded. Inventar. Ich habe geschaut, ich habe nichts gesehen. Ja, aber, hey, Giele, ein Taget. Ein Taget. Ja. Wann verschwindet denn die Scheibe? Am 6 Uhr am Morgen. Jetzt. Wo haben wir jetzt für Zeit? Jetzt. Ich kann schnell noch jemand einen. Nacht überlebt. Juhu, jetzt Also. können wir gehen. Jetzt geht's auf die Schnauze. Ah, es ist Also. 6, ja. Gami, Gami. Nein, ist gleich weg als vorher. Ja, sicher. Ja, danke. Kann nur schief kommen. Das mal holen wir noch die Schnurren, dann so, Hung. Ein bisschen hoch gewesen da. Oh, dann brich ich einfach morgen die Scheiche, schau. Musst du schauen. Ja, das Glitch ist da voll im Boden. Haha, die! Wie ist das eigentlich? Ja, Kann ich das euch Schaden machen? Wenn wir hier links. Nein, ja. Nein, keine Chance. Kick in! Ah, da sind ja 2, 3 da. Ja. So viel zum Thema. Ja, zum Glück spielst du das Spiel nicht alleine. Oh. Gemetzel pur. Schlachtfest! So, oh, da ist noch einer. Saukärtchen. Auf einmal müssen die Scheiche brechen. Immer schön looten, nicht vergessen, wir haben dann ja gutes Zeug da. Da hat Stutz immerhin. Da hat noch Kisten. Hebt das auch. Alles nehmen. Ah, warte, die da jetzt Zeug rein. Was ist? Gas da. Bam. Ja, ich habe dann aufgehört, Let's Play, weil so die Performance so dermassen schlecht war. Aber es hat sich wirklich gebessert. Ich habe es dann auch wirklich nie mehr angelenkt. Was eigentlich schade ist, es ist ein hure geiles Spiel mit hure viel Es ist Action. mega spaßig eigentlich. Da kommt so ein Giele, da kann man noch mit einem aufschliessen. Riesenhammer oder so. Nein. Ich glaube, den lassen wir lassen. Ja. Okay, gehen wir mal weiter. Warten wir zu dem Punkt. hä? Wow, Jungs. Oh Scheiße, da hat das ganze Haufen irgendwie, hä? Oder auch nicht. Wartet mal. Wir sollten Ja, brennen! Sauch Hinter uns, Achtung Jungs. Hau ab. Oh, Hartigkeit! Oh, weg da, es brennt! Oh, Ah, ich bin in eine Explosion gerät. Scheiße! Ich versuche mir jetzt mal die Scheiche zu brechen! Ich bin verbrennt, Mann. Nein, Spanky! Schnell im Feuer. Nein, warte, ich will dir helfen. Wie kann ich wiederbeleben? Wiederbeleben! Heilen, heilen, heilen. Wir Komm, komm, weg, weg, weg. ins Feuer oder verbrennt Oh. oder so. Checkt er das nicht? Komm ins Feuer, du Arsch. Also, Spanky, es probiert, die Scheiche brechen kannst du ihm nicht. Ja, das habe ich irgendwie fast noch. Läuft der, ist der nicht so dämlich und läuft ins Feuer? Nein, nicht mehr. Was Spanky her, hat die Einladung zurückgezogen. Was ist denn das? Weiss doch nicht, irgendeine scheiß Einladung ist gekommen und ist so abgelehnt. Da habe ich eine eröffnet. Oh, wer hat jetzt einen kassiert? Spanky! So, du Kalb, du. Oh, So, jetzt kann wir man müssen noch mal ein recht Schaden bisschen machen einsammeln. da. He? Also, Ziel verfolgen, hä? Richtig Rise. Ich bin Jo. jetzt halb tot. Ah, Scheiße. Ja, den mal mit H heilen. Jupp. Hast du noch Verbandszeug? Ich glaub's, kann noch, ja. Achtung da, wer steht da? Ah, hinter mir ist er. Da hat wenn. ein Medikit, wenn einer Mit dem Scheichen. Ah, das ist ein geiler Move, das Scheichen brechen. Den habe ich Hier. aber nicht. Zombie Bitch, ey. Stirb! Weg mit dir. Ja, tipptopp, was ist Ah, da kommt mein. Ich liege. Du, Gar Trolli, nichts da, zu das Auto kannst du im Fall immer ein bisschen auftun und schauen, ob es etwas drin hat gegeben. Jupp. Hm, ich lasse auch noch ein bisschen Batzeli anliegen. Hey, da kommt noch einer auf die Mauer. Oh, da ist ein Kreuzritt, da war ein Mod drin gewesen, da in diesem Auto, Jungs. Cool. Polizeiauto. Cool. Etika, was? Schloss knacken. Den habe ich wahrscheinlich schon. Ja, der ist Oh, aber ich weiss sehr nicht mehr, wie schwer das geht. dort, hä? Ah, da kommt Aber wird jemand beschützen, Jungs, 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 Jungs! Komm mal. Na gut, ich versuche es noch einmal. Naja, Sauhund. übertriebene Gewalt? Du Nein. machst das gut. einfach am reinkicken, oder? Ah. Ja, würde sagen, gehen wir mal weiter, oder? Jungs, ich höre noch etwas bei mir. Ich bin hinter dir, du kannst nichts an. So geil. Hey, Antoner. Gibt's da noch? Eine Rohrzange. Hanne, Hanne, Hanne! Mm. Aber da ist etwas Schlaues drin. Es ist dann eine simple Hacke. Sehr schön. Überschnurrt. Ja, mein weiss Ohr ist schon wieder Vorschläge. kaputt. Hey, sorry. Nein, das geht gar nicht. Hey, ich habe mich schon mal darüber aufgeregt, aber wie kann das sein, dass das dämliche Scheißrohr nach ein paar Schlägen auf einen Kopf kaputt geht? Hey, das ist ein Metallrohr, das geht doch nicht, das Zeug. Das ist nicht nur ein Glasrohr. Es gibt nur noch so ein komisches Glasrohr. Doch. Ist das gescheit, wenn wir jetzt da durchgehen? Ja, wir müssen zum Rise. Na, ein Logo. Die macht doch Gehen wir nichts. doch mal. Hauze. Oh, das ist scheiße, das ist schon wieder so ein Riesenviech. Nehmen wir zuerst die Kleinen. Oh, ihr seid immer noch dort hinten, scheiße, ich bin jetzt einfach weitergegangen. Scheiße, das hat ich getriggert. Dann nehmen wir los um. Alles umlassen. Achtung, nicht an die Explosion laufen. Die machen das, Zombies. Bam! Nice, wow. Bam! Komm jetzt, bam! Brennt aus Sau. Haha, schön reingeschossen. Ja, das ist unsere Base, aber vorhin blöd das Bänki. Schau. Oh, der Typ lebt immer noch. Ja, Oh, da ist noch jemand schnell unterwegs. ja. Wenn es laut wird, kommen die, die so schnell sind, oder? Die werden von dem angetroffen. Oh, das ist neben durch. Ah, nicht. Oh, Mistviech. Oh, Schwenker. Bau, Lichtfalle aktivieren. Wo? Schnauze. Oh, der hat auch gesessen. ey. Warte, ich schiesse mal so einen Molotow. Scheiße. Macht ihr so einen Schreihals? Halt, Schnurren. Sie hat ausgeschrien, Mann. Wow, wow, wow. Brenne ich oder so? Wow, woher kommt jetzt der da noch? Die Lichtfalle bringt am Tag nichts in dem Fall, hä? Nein, nein, das ist eine Nacht für die uns vorhin getötet haben. Da, Mann, Dropkick. Nice, Mann, nein, geiler Dropkick gewesen. Lustig. Ja, macht halt schon Spass, hä? Es lohnt sich wirklich, da das zweite Mal nochmal anfangen. Ja, definitiv, ja. Ah, das ist geil. Schön, was da alles rumliegt, wunderbar. Wo sind wir da? Falsch im Kurs. Oh, Scheiße! Warte, da kommt noch etwas! Drei Kraftstufen, juhu! Nice. Also, da geht's durch ab, hä? Gehen wir weiter. Obwohl, ich bin mir gar nicht sicher, zeigt das echt. Wow, schon wieder! Oh. So ein schlimmerer so. Wieder Gang, Mann, ey. Ah, der hat doch geköpft! Stirb! Ich lebe immer noch. Oder hat doch gut etwas raus? Ja. Oh nein, meine Lieblingswaffe ist im Arsch. Also, ja, meine ist jetzt eben auch gerade am Arsch gewesen. Ich glaube, wir müssen die Brücke rauf, ich bin mir aber nicht ganz sicher. Hammer! Ja, man muss eh. Möglich, ja. Kannst auch unten durch. Da hat es das Polizeiauto. Müssen wir mal weichen. Oder auch nicht. Oder auch nicht. Achtung, Rücken! Ich habe gerade etwas abgekackt. Oh! Oh mein Gott, die Entschuldigung. No. Ah, schon wieder geköpft. Harter Shit. Bam. Und dann hast du noch ein Säckchen. Oh, noch mehrere Polizeiautos. Oh, ich hab verdient. Harter Shit. Der Stab mit den Höckli vorne dran. Und mit denen schlagen wir meistens den Gring gerade weg. Wow. So brutal, ey. Ja, das Auto kannst du nicht auftun. Ups, abgebrochen. Irgendwie ruckelt es bei mir ganz leicht, ich weiß nicht wieso. Ja, vorher hatte ich mal kurz einen Stockerer gehabt. Bei mir ist extrem flüssig, also hart. Ist geil. Ja, bei mir läuft es. Also ich habe Mühe mit sehr schwierig, definitiv. Wir kommen Besuch aber langsam da. Wenn wir das. Ja, mal weiter mal Richtung Punkt. Ja, sonst sind wir da anonym. Jetzt habe ich gerade zwei Köpfe. Harter Shit. Wow! Ah, du, wo kommst du her? Alter, da werden wir sein! Ja, ich hab halbiert, Mann! Dankeschön! Gibt es da doppelt? Kannst du jetzt zweimal looten? Nein. Wäre noch lustig. Ah, so geil. Gute Idee. Also, wenn wir so weitermachen, jetzt irgendwann ist keine Zombies mehr. Ja, muss fast. Was bin ich jetzt noch? Oh. Nein, die spawnen dann plötzlich wieder. Nein. Auch wenn du lange noch nicht stehst, plötzlich eben vorher sind sie auch wieder am Boden aufgestanden. Dort. So, hm. Mm. Wer schreit da so schön? Jetzt müssen wir auch da. Irgendetwas kommt da. Ah, ah. Was ist jetzt los? Hä? Was? Hier? Was? Was? Da wäre noch. Was? Nein! Da wäre noch? Wo bist du? Rausgeht! Lass mich schnell ein, bitte, wenn du kannst. Wir fliegen auf das Ding rauf da. Ja, das ist vielleicht keine schlechte Idee. Irgendwie da. Ich muss dir da genau anschauen, was ich jetzt hier falsch drückt, dass ich da rausgehe bin. Ja, machen wir hier einen kleinen Schnitt, oder? Oder Da, oder? Ja, kann man eigentlich gerade so machen in Abwesenheit vom Taverno, das ist doch super. Ja, mach den kleinen Schnitt bis nachher. Bis dann. Später. Bis grad. Wollt ihr auch wieder aufnehmen? Ja, So, schon sind wir mit der Retour Taverno schon wieder bei uns. Genau. Dieses Missgeschick meinerseits. Es kann der Beste passieren. Ja, kommt in der besten Familie vor, gell? Hat nicht immer so hoch runtergehen. Oh, der muss jetzt die Scheiche brechen. Aber Nein, der brechen. Kiki! Okay, Rain bin hier. Shit, hat geklappt. Wissen, wer du bist. Der hat nicht einmal Arm und will kämpfen. Was ist mit dem falsch? Viel Glück, Bruder. Du wirst es brauchen. Ich bekomme da Schreikrämpfe ab diesem Spiel. Mann. Da tun wir auch rutschen. Rutschen ist lustig. Oh, warte, da kommt noch in der Schreihal in der Säckchen. Nicht, das ist. Also der Rise ist irgendwo da hinten, dort wo die Flaggen sind. Dort sollten wir ran. Ja. Ja. Was du jetzt? Wir gehen hier mal an, ja. Ja. Ja, gehen wir mal durch. Mit oder ohne? Ohne. Also einfach Nicht mal grad zum Ding säckeln. Ah, seid ihr noch am Umlassen? Ich will Ah. Rais sprechen. Bracken schickt mich. Nein, ich bin unter Wasser. Wasser? Ja, meine Jungs, lass ich. Es geht um ein Geschäft. Das geht nur Rais was Oh, an, Mistviech. nicht seine Handlanger. Hey, stirb Aber noch jetzt! ein Oh paar, Scheiße, ey. da hinten kommen noch ein paar mehr, hä? Ich schiesse mal Molotow-Finger. Er hat jetzt aber lange gebraucht, bis er sich entschieden hat zum Sterben. Da. Ja, mit dem kaputten Hammer den Schädel einhauen, finde ich super. Ja, gehen wir mal weiter, oder? Mhm. Sind wir da noch eine Stunde dran. Die runtermetzeln. Ah, noch Ziggis bekommen. Nice. Hallo zusammen. Ja. Jetzt hat einmal von Mono eins auch in die Schnurren shooten. Geht nicht. Ja, Gehen wir zum Reis, dem Stinker. Klopfen. ne? Das stimmt einfach anders. Wie lange sind wir schon Freunde, Osman? Wir sind schon sehr lange Freunde. Deshalb bin ich auch sehr überrascht, dass du mich bestiehlst. Auf dem Hintergrund kommt voll drunter, gell? Irgendwo begegnet? Und jetzt hast du die Wahl. Einfach die rechte Hand oder die linke. Links. Von mir oder von dir aus gesehen? Blank. Ah, Hure Soho. voll hart, ja. Voll hart. Du siehst wie einer vom Turm aus. Was willst du? Ich bin geschäftlich hier. Geschäftlich. Antizin natürlich. Schwere Zeiten. Und was kriege ich dafür? Hm? Deine Dienste? Deine Treue? Vielleicht sollte ich beides nehmen. Sprich mit Karim. Er gehört zu uns. Tu, was er sagt. Dann gibt Reis deinen Leuten vielleicht etwas Antizin. Verstanden? Hi. Hab wohl keine Wahl. Gut erkannt. Ah, mein Inventar ist voll. Gut, von denen habe ich gerade jeden. Ist das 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 ist Schäfmesser. Ja. Ich will lieber Tang mitnehmen. Oder so eine Handgranate. So eine LG da, Mann. Ah. Wow. Ich werde noch ein paar Mods finden. hä? Ah, vielleicht hat es noch etwas rum. Das hat etwas. Aber weiss der nicht. Hey. Das ist hier. Bis zum Einbruch der Dunkelheit schlafen. Okay, durch die Tür. Da dürfen sie weitergehen, okay. Ja. Ja, das ist, glaub ich, nicht mehr was, hä? Das sieht nicht wirklich nach Mods aus hier. Nips. Ja, was ist da? Oh, der Bus. Fluoreszierende Pilze habe ich gefunden. Der Bus ist krass mit den aufgespießten Köpfen und Körpern. Hey Jungs, da hat's überall Pilzli. He? Pilzli. Pilzli. Schau da. Die Tonnenweise Pilzli. Wo hast denn du Pilzli an? Könnt Ja. ihr? Ja, mit dem kannst du jetzt so Aufputschmittel und so Zeug glaub, machen. Nein, ist auch schon gestanden, sie können einen neuen Gegenstand herstellen. Ich sollte vielleicht mal Moment, was meine ist da los? Fähigkeitspunkte da vergeben. Hä? Da. Ah, geiler Pass. Den würde ich auch gerne. Aufputschmittel da? Oder was Sterne des Schmerzes oder. Soll ich nehmen? Keine Ahnung. Aufputschmittel klingt gut. Mhm. Dann wir mal Gehen wir mal rein, oder? weitermachen, Jungens. Jupp, Unbedingt. Karin. Ja, ah, da, sorry. Und wir sind auch einmal zecken mit dem Schweizer T-Shirt. Einer fällt da. Rolli und tschüss. Es wird jetzt abgebrochen. Hä? Ich glaub, der Trolli, der hostet, sollte die Hä? Missionen annehmen. Meinst du? Ja, das haben wir das letzte Mal doch auch gehabt. Das haben wir das letzte Mal auch gehabt. Das ist wirklich wahr, dass sie das immer noch nicht behoben haben. Das Problem haben wir nämlich schon bei uns gehabt, vor weiss nicht wie vielen Monaten wir das schon gespielt haben. Wenn jemand anderes als der Host die Mission hat angenommen, hat es einfach übersprungen. Okay. Ich muss jedenfalls mit dem Typ da reden, mit dem Karim. Ja, also mit macht, Karim. dass wir alle da. Da bist du ja. Reis sagte, du würdest kommen. Ich bin Karim. Crane. Ein Amerikaner. Habe einen Onkel dort. Lebt in Texas. Kommst du aus Texas? Bist du ein Cowboy? Aus Chicago. Okay, Al Capone. Wir bleiben per Funk ständig in Verbindung. So weiß ich, dass du auch da ankommst, wo du hin sollst. Und wo genau ist das? Du wirst auf Antennenmasten steigen, um Kurzwellenregler einzuschalten. Die meisten meiner Männer sind zu lahm, zu fett oder zu besoffen, um so eine Aktion lebend zu überstehen. Wenn ich das mache, kriege ich das Antizin? Das liegt ganz bei Reis. Ich kann nicht für ihn sprechen. Vermass es nicht. Er mag es nämlich nicht, wenn man ihn enttäuscht. Hey, jo. Okay. Warte, da hinten hat es glaube ich noch jemand, der etwas verkauft irgendwo. Ah, ja, schau da, das ist Ja, noch das ist noch ein Dollar. Gute Freunde werden. Sind wir da? Ja, ein bisschen was gibt's noch? Ja, ein bisschen Zeug verkaufen. Sollte ich schauen. Alle Wertsachen, 850, wow. Benjamin Franklin, Mann, das Ja, macht ein bisschen dich weniger, echt 650. Was ist für ein Nahkampf? Das weg, Mit Strom. das weg, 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 weg. Auch ist nicht. alles weg. Vielleicht hat man da. So. Ja, Jungs, bevor wir jetzt hier da noch rumstehen, müssen wir ein Folgepäuschen machen. Schon wieder? Ja, ist jetzt das vorige Pause gewesen oder ein Unfall? Das war ein Unfall gewesen. Ein Unfall. Das war eine kleine Unterbrechung. Kleiner Unfall meinerseits. Seht euch den Schiss. Ja, das passt doch. Ja gut, dann... Würde eigentlich gerade passen, ja. Ja, nicht, ja. Ich sage, bevor wir jetzt da kontaktieren Sie den Grey, bevor wir das machen, verabschieden wir uns in dem Fall. Ja, bis zum nächsten Mal. Ja. Bis zum nächsten Merci Mal. vielmals fürs Zuschauen. Ja, danke schön und bis Tschüss bald. zusammen. Ciao, ciao. Tschüss zusammen, ja, Lulu.